NFL DBB number 481, and that is a 2016 Infinity Football one box break. Every spot is 3 random teams. You got 2 combo teams. Dice Roll, Snake Eyes ist Reroll. Also viel Glück, here we go. 9 Mal mischen wir die Teams durch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, na, letztes Mal viel Glück an alle. 9. Wir haben die Browns on top. Und die Buccaneers at the bottom. Hier sind eure Teams, Jungs. Ich eben ändern hier. Also, das sind eure Teams. Wir hatten gut 2016 ist die Cowboys das beste Team, definitiv. Und die hat. Wo sind sie da? Sebastian. Viel Glück. Oh, mein Bild ist weg hier. Können da keine Teams sehen. Good luck, guys. One box of Infinity Football. Weitere Boxen stehen noch drin. Here we go. Good luck, everybody. Alright, we got Carl Joseph, a Rookie für die Oakland Raiders. Carl Joseph, a Rookie, die sind nicht nummeriert. Oakland Raiders. Dann haben wir Larry Fitzgerald für die Cardinals. Die Base sehen echt klasse aus. Alright, you got a numbered base, and that is going out to Lawrence Taylor and the Giants. 21 out of 88. 21 von 88 für die Giants. Mit den Giants hier. Sebastian. Right, we have. Oh, please let it be autograph. No, just a quad jersey. Das ist ein random. We got Ezekiel Elliott rookie. We have Derrick Henry. We got Kenyon Drake, and we have CJ Precise. So random between Cowboys, Titans, Dolphins, and Seahawks. This one is numbered 3 of 88. 3 von 88. Random am Ende des Breaks hier. Zwischen allen. Oh, we got redemption. Let's do this one here first. Alan Hearns autograph für die Jacksonville Jaguars. Alan Hearns, and that is number 288. Alan Hearns. Jags, wer hat die Jags? Wo sind sie da? Mark! Glückwunsch, erste Hit für Mark. Alright, and we got one redemption. So let's see who it is. Wait, where do I have? Oh, yeah. Good luck, redemption time. Give us a good one. Hoffentlich ist es ein guter. Here we go. Ah, komm schon. Kamera will heute nicht. Infinity Rookie Autographs. Card number 30, and that is Vaughn Bell. Vaughn Bell. Müsste ich selber mal gucken, wie die geht. Bin mir nicht sicher. Lass ich mal schnell nachgucken. Vaughn Bell. Football Infinity. Rookie autographs. Card number 30. Vaughn Bell is New Orleans Saints. New Orleans Saints. Und die hat Mark. Schon wieder. Glückwunsch, Mark. Geht an die Saints. Ist nummeriert auf 388.
Alright guys, we have one random to do. 4 Teams, ein Random. Viel Glück. Eben vorbereiten hier. Let me switch it over. Alright. Wir haben die Cowboys. Wir haben die Titans, Dolphins und die Seahawks. Upsa. Schreiben ist auch eine Kunst. Also, wir mischen durch. Snake Eyes Reroll 9 Mal. Viel Glück. Wer am Ende oben steht, gewinnt die Karte. Viel Glück. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 und dann letztes Mal viel Glück an alle. Gewinner ist die Seahawks. Seattle Seahawks. Und die hat Andreas Scholz. Andreas, du bekommst das Quad Jersey. Rookie Jersey. Glückwunsch. So, an alle anderen. Das war's für Infinity. Thanks again for joining. We'll see you next time. Peace.